Musik Nachts meist sternenklar bei Höchstwerten über 20 Grad. Am Samstag viel Sonne, vorübergehend ein paar lockere Wolken und Erwärmung bis auf 34 Grad bei schwachem Wind. Am Sonntag oft heiter, zwischendurch auch mal wolkige Abschnitte, aber trocken bei mäßigem Nordwestwind und angenehmer Wärme von 27 Grad. Montag sonnig und Höchsttemperaturen bis 31 Grad, nachts mit 14 Grad aber deutlich kühler. Musik Musik